Hallo Freunde, willkommen alle. Ich hoffe, Sie sind gute Freunde. Heute werde ich Ihnen in 5 Minuten eine Handelstaktik zeigen. Tatsächlich wäre es genauer, von Scalping-Taktik zu sprechen. Weil wir hier kleine Gewinnspannen mitnehmen werden. Mit diesen erstellen wir eine Kauf- und Verkaufsstrategie. Die kleinen Gewinne sammeln wir zwischendurch ein, Freunde. Eigentlich konnte ich den Indikator, den ich Ihnen hier zeigen werde, nicht auf TradingView finden. Aber ich habe festgestellt, dass der Indikator, den ich hier gefunden habe, besser ist als der Indikator, den ich Ihnen zeigen werde. Und während ich dir etwas erzählt habe, habe ich dank dir etwas Neues entdeckt. Heute werden wir 2 Indikatoren verwenden, einer davon wird stochastisch sein. Die Person, die den anderen Indikator veröffentlicht hat, hat den Indikator nicht benannt. Er schrieb es als Trendlängenindikator. Wir werden diesen Indikator verwenden und den stochastischen Indikator einschalten. Wir werden versuchen, mit diesen eine Kauf- und Verkaufsbedingung zu schaffen. Ich hoffe, unser Tutorial-Video wird nützlich sein. Meine Telegram-Adresse steht in den Beschreibungen des Videos. Falls ihr irgendwo hängen bleibt, könnt ihr mir dort Fragen stellen. Vielen Dank im Voraus, dass Sie mir zugehört haben. Ich gehe weiter zu unserem Trainingsvideo, Freunde. Zuerst öffne ich den stochastischen Indikator aus dem Abschnitt Indikatoren. Sie kennen die vorherigen stochastischen Einstellungen, wir haben andere verwendet, Freunde. Wir werden die aktuellen Einstellungen anders verwenden. Da wir den Zeitraum von 5 Minuten festlegen und ein Scalping durchführen, ändern wir die Einstellungen. Aber wir werden eine Einstellung nicht zu sehr ändern. Freunde, wie Sie sehen können, ändern wir 14 in 15 und 1 wird 3. Die Einstellungen von Stochastik werden so sein und dann klicke ich auf OK. Wie Sie sehen können, hat es wieder ein sehr einfaches Aussehen. Der Indikator, den ich euch zeigen werde, ist der Längenzeittrend, wie ihr hier sehen könnt. Ich habe es sogar zu meinen Favoriten hinzugefügt, weil es mir auch gefallen hat. Sie können auch den Indikator des Herausgebers dieses Indikators verwenden, indem Sie hier suchen. Nun, Freunde, so verwendet die Person, die dies gepostet hat, diesen Indikator. Tatsächlich schafft dieser Indikator auf diese Weise eine Kauf- und Verkaufsbedingung. Ich habe es gerade entdeckt, weil ich Ihnen den Indikator, den ich zeigen wollte, nicht zeigen konnte, aber dieser Indikator ist besser als der Indikator, den ich Ihnen zeigen möchte. Dieser Indikator identifiziert einen Trend und generiert Signale zur Trendrichtung. Und es schafft unten eine Kaufbedingung. Ich habe es mit Keltner-Kanälen verglichen. Wenn es Freunde gibt, die sich mit technischer Analyse auskennen, kennen sie Keltner-Kanäle, ich habe es mit Keltner-Kanälen verglichen. Unten gibt es wieder Kauf- und Verkaufssignale. Aber wenn wir es so auf dem 5-Minuten-Chart verwenden, werden wir nicht viel handeln können. Auf diese Weise gibt es mehr Daytrades als Scalping. Es gibt mehr tägliche Transaktionen, was uns die Möglichkeit gibt, 3 mal oder 2 mal am Tag auf diese Weise zu handeln. Jetzt ändern wir die Eingabeeinstellungen unseres Indikators, wir setzen ihn auf 10, nicht 1440. Wenn wir es auf diese Weise nutzen, generiert es mehr Kauf- und Verkaufssignale für uns, Freunde. Wir möchten bereits, dass es so viele Kauf- und Verkaufssignale wie möglich auf dem 5-Minuten-Chart generiert, das ist unser Ziel. Wie Sie jetzt sehen können, stecken Trendkanäle in diesem Diagramm fest. Und sie kamen den Kerzen näher. Es geht nicht wie zuvor über oder unter den Graphen. Also, was machen wir, worauf sollten wir hier achten, die Kniffe dazu möchte ich euch verraten. Nun Freunde, zuerst kennen Sie die Stochastik, sie erzeugt ein Kaufsignal, wenn die blaue Linie nach oben kreuzt. Jetzt habe ich das gezeigt, Freunde, weil ich in den meisten Videos Stochastik verwende. Nun, in diesem Indikator nennen wir Länge, Freunde, wir müssen auf den Trendindikator achten. Wie Sie jetzt sehen können, hat Stochastik ein Kaufsignal gegeben und eine grüne Kerze wurde angezündet. Das ist eine Konfirmationskerze für uns Jungs. Wenn die Kerze grün ist, wird sie zu einer Bestätigungskerze, aber im Indikator hier kaufen wir, wenn die Kerze in den Kanal eintritt, wenn sie von der unteren Seite in den Kanal eintritt. Und solange der Preis über dem Kanal liegt, hält das Kaufsignal an. Was ich meinte, als wir den Kanal von unten betraten, traten wir in die Transaktion ein. Freunde, wir behalten unsere Position, solange sie über dem Kanal ist, Freunde. Wie lange beschützen wir es, bis es sich plötzlich im Kanal schließt? Also hier, Freunde, verlassen wir die Transaktion. Aber wie gesagt, ich sage immer,
Benutze keinen Indikator allein. Deshalb habe ich Ihnen bereits Stochastik vorgeschlagen. Die Stochastik hat uns beispielsweise hier ein Verkaufssignal und hier wieder ein Kaufsignal gegeben. Aber schau, hier ist ein feines Detail. Erfüllen Sie diese Bedingung nicht, wenn Stochastik ein Kaufsignal gibt, während der Preis bereits über dem Kanal liegt. Denn wenn es über die 70R-Region steigt, kommt es in die überkaufte Region, Freunde. Was wir die 80-Zone nennen, ist die überkaufte Zone. Deshalb sagt es uns nicht viel, dass es sich hier um eine Kaufbedingung handelt. Weil wir Trades mit kleinen Gewinnspannen eröffnen, versuchen wir, sie zu kaufen, achten wir darauf. Wie gesagt, Freunde, vorausgesetzt, wir haben es hier gekauft, und wenn wir unserer Stochastik folgen, gibt uns die Stochastik bei dieser Kerze bereits ein Verkaufssignal, sie holt uns aus der Transaktion heraus, Freunde. Die rote Kerze lässt uns auch am Schluss verkaufen, bringt uns aus der Transaktion heraus, Freunde. Also bekommen wir hier den Gewinn. Lasst uns den Gewinn berechnen. Angenommen, wir haben es hier gekauft und bei diesem Kerzenschluss geschlossen, sind 0,80% meiner Meinung nach eine ziemlich gute Gewinnrate für einen 5-Minuten-Chart. Freunde, Sie brauchen nicht in Panik zu geraten, da solche Signale, die Sie später sehen, mehr als einmal angezeigt werden. Befolgen Sie einfach die Regeln. Wissen Sie, wo Sie die Transaktion beenden und wo Sie kaufen müssen, dann liegt es ganz bei Ihrem Psychologiemanagement, Freunde. Freunde, ich gebe jetzt ein Beispiel. Es schließt innerhalb des Kanals und Sie kaufen, Sie können in der Transaktion bleiben, solange es über dem Kanal bleibt. Aber wenn es innerhalb des Kanals hängt, müssen Sie so aufhören, also schließen Sie Ihren Handel. Gehen wir ein bisschen zurück, Jungs. Manche Freunde wollen zum Beispiel kein Risiko eingehen, wie man hier sieht, steht der Preis nicht im Kanal. Es liegt außerhalb des Kanals und die Stochastik hat ein Kaufsignal gegeben. Und diese Kerze gibt ein Kaufsignal. Freunde, die etwas riskieren wollen, können auch einem Weg wie folgt folgen. Es gibt ein Kaufsignal nicht innerhalb des Kanals, sondern außerhalb des stochastischen Kanals. Er sagt, ich werde kaufen, ihr macht den Kauf, und dann, Freunde, setzt er die Stop-Loss-Order hier unten an die Kerze. Mit anderen Worten, der Preis öffnete sich von hier aus in diese Region. Er platziert eine Stop-Loss-Order in dieser Zone, wenn der Preis dort ankommt, stoppt er, damit er ein Risiko eingehen kann. Das hängt ganz von Ihrer Risikoanalyse ab, Freunde. Wie gesagt, wenn der Preis in den Kanal eintritt, tätigen einige Leute einen Kauf und handeln weiter, solange er an der Spitze des Kanals bleibt. Immer wenn der Preis unter den Kanal fällt, verlassen Sie den Handel. Gehen wir etwas weiter zurück, wie Sie sehen können, gibt es viele Möglichkeiten. Es bietet hier eine Gelegenheit, wie Sie sehen können, es bietet auch hier eine Gelegenheit. Der Preis bewegt sich über den Kanal und schließt hier innerhalb des Kanals und hinterlässt hier eine rote Kerze. Hier bietet es sich an. Mit anderen Worten, Chancen erscheinen mehr als einmal in 5-Minuten-Charts. Aber wie gesagt, da es sich um Scalping-Transaktionen handelt, gibt es keine Möglichkeit, dass es in jeder Periode und auf jedem Chart gut funktioniert, Freunde. Es hat jetzt im 5-Minuten-Zeitraum dieses Diagramms sehr gut funktioniert. Vielleicht funktioniert es auch in der 3-Minuten-Periode eines anderen Diagramms. Deshalb gebe ich Ihnen nur die Tricks. Sie können eine Transaktion auch öffnen, indem Sie ändern, wo und wie Sie sie verwenden werden, und die Eingabeeinstellungen nach Ihren Wünschen ändern. Sie können es verwenden, wie Sie möchten. Wie gesagt, die Tricks gut lernen und anpassen, den Rest den Blinkern überlassen. Handeln Sie, indem Sie sich auf die Indikatoren verlassen, Freunde, das meine ich. Wenn wir es so sehen, Freunde, geben Sie bei Transaktionen sehr erfolgreich Signale. Wie Sie sehen können, haben Sie Kauf- und Verkaufsbedingungen erstellt. Aber wie gesagt, folgen Sie dem Trend auf dem Kanal. Hier gibt zum Beispiel Stochastik ein Kaufsignal, in dieser Region können Sie hier kaufen. Aber hier schon einen Kauf tätigen, warum? Denn der Preis ist hier schon nah am Kanal. Die Kerze schließt hier in der Nähe des Kanals. So können Sie Risiken aus dem Kanal nehmen. Aber hier und da, in der Nähe des Kanals, wo man vorhersehen kann, dass es in den Kanal gelangen könnte, wird auch etwas riskiert. Wie weit darf das Risiko gehen, Freunde? Wie gesagt, wir platzieren eine Stop-Loss-Order am Fuß dieser Kerze, also ganz unten, und wir warten bei der Stop-Loss-Order ganz unten. Dies ist ein Risiko, vielleicht ein sehr kleiner Provisionsverlust. Aber abgesehen davon, wie ich schon sagte,
Kommen wir in die Transaktion, während der Pri in den Kanal eintritt, wir bleiben im Prozess, solange er im Kanal bleibt. Wenn es unter den Kanal fällt, beenden wir die Transaktion, Freunde. Das ist alles, was ich in diesem Trainingsvideo erklären werde, es ist eine sehr einfache Technik. Wenn Sie es sehr einfach verstehen, werden Sie einen Gewinn erzielen. Nichts in dem von mir beschriebenen Schulungsvideo ist eine Anlageberatung. Ich hoffe, Sie verstehen, ich hoffe, es ist hilfreich für Sie. Pass auf dich auf, tschüss.